German. The Sumerian tablet that describes trees that reached the clouds and the reason they were cut down. Im Jahr 1952 entdeckt ein Team von Archäologen, Datiev an der Ruinen des südlichen Irak arbeitet, in einer Region, die sich artosandan von modernen Ausgrabungen, weitgehend unberührt geblieben war, etwas, das uns Verständnis von antike Technologie und an tatsächlichen Fähigkeiten diese vermeintlich primitive Zivilisationen grundlegend ne definieren sollte. Die Tafelkar 307, die ut sorgfältig katalogisiert und streng Sicherheitsvorkehrungen im British Museum in London aufbewahrt wird, enthält auch präzise mathematische Notationen, die ein Tor beschreiben, das sich durch Klang öffnet. Nicht im übertragenen Sinn, nicht symbolisch, nicht als eine Art abstraktes spirituelles oder religiöses Konzept, das interpretiert werden soll. Die Tafel gibt die genaue Frequenz in Herzen, die erforderliche Dauer auf die Sekunde genau, sowie das spezifische harmonische Muster, das benötigt wird, das zu aktivieren, und die alten Sumerer die Tür der Himmelsvektor nannt, die auf diese alten Tafel angegebene Frequenz, 110 Hertz, genau 72 Sekunden lang aufrechterhalten in einer ganz bestimmten Kammerkonfiguration, die Tafel mit sehr gewöhnlicher technischer Detailgenauigkeit beschreibt. Doch hier wird es seltsam. Genau diese Frequenz, 110 Hertz, würde abhängig voneinander in alten Kammern auf der ganzen Welt gemessen und bestätigt. Das Hippogem auf Malta im Mittelmeerraum, Newgrange in Irland, die Königskammer an der großen Pyramide von Gizeh, der Sphinx-Tempelkomplex, Göbekli Tepe in der heutigen Türkei, der Tempel der gefiederten Schlange in Mexiko. All jeux d'un d'avant schwingen bei Genoux 110 Hertz mit, wenn Schall in ihr Kammern angelete wird. Es handelt sich Kammern, die Tausende von Meilen voneinander en faire des beaux Wourdins, von Kultur, die angeblich nie Kontakt miteinander hatten, getrennt durch riesige Ozeane und durch hundert oder sogar Tausende von Jahren geschickt, und all mit mathematischer Präzision konstruiert wurden, Genoux jene Frequenz zu erzeugen, die auf eine 4000 Jahre alten sumerischen Tafel angegeben, von der die meisten Mainstream-Archäologen noch nie etwas gehört haben und die sie, selbst wenn sie davon wüssten, nicht ernst nehmen würden. Das ist keine Spekulation oder Theorie. Das ist keine Randidee, die von Verschwörungstheoretikern vorgebracht wird. Die akustischen Messungen sind von Fachkollegen begutachteten Studien dokumentiert. Die Tafel befand sich in einem bedeutenden Museum. Die Kammern können heute besichtigt werden. Und was diese Tafel beschreibt, was sie tatsächlich zu tun aufträgt, während der absolual, was über die Fähigkeiten und das Wissen antiker Zivilisationen erzählt wurde. Die Tafel wurde in den Ruinen des antiken Nippur entdeckt, eine der ältesten, unbedeutendsten sumerischen Städte, eine Ort, der 7 Jahrtausenden als heilig galt. Sie wurden in einer versiegelten Kammer, tief unterhalb des gefunden, was Archäologen für einen großen Tempelkomplex halten, der Enlil, dem sumerischen Gott der Luft, der Winde und der Stürme, gewidmet war. Die Kammer selbst war von dem Moment an, als sie das Siegel durchbrachen, höchst ungewöhnlich. Massiv Granitwände in einer Region, in der Kalkstein das übliche Baumaterial für praktisch alles war. Wenn mir eine Dicke von Genoux 3-6 Metern, veto dicke, als für die statische Stabilität notwendig gewesen wäre. Kein Fenster jeglicher Art, kein dekorativen Schnitzereien oder religiösen Darstellungen. Nur glatt Granitoberflächen, die auf einen fast spiegelglatten Glanz poliert worden waren. Die Akustik im Inneren der Kammer war so präzise, so perfekt konstruiert, dass selbst ein Flüstern anhaltend Echo erzeugt, die nur mehrere Sekunden nach dem Verstummen des Tons in der Luft, zu schweben schienen, als wäre der Raum selbst darauf ausgelegt, Schallwellen anzufangen und zu halten. Car 307 ist nicht in der Standard-Keilschrift verfasst, die für die alltägliche Buchführung, für Handelsgeschäft oder für religiöse Texte verwendet wurde. Es ist dann geschrieben, was Wissenschaftler als technische Keilschrift bezeichnen, einer hochspezialisierten Schrift, die fast ausschließlich für technische Anweisungen, architektonische Baupläne und astronomische Berechnungen verwendet wurde. Nur eine kleine Handvoll Tafeln verwendet dieses spezielle Notationssystem.
Die Tafel ist sorgfältig in 3 Verschieden. Abschnitt Unterteil von den GD einem bestimmten Zweck dienen. Der erste Abschnitt beschreibt akribisch detailliert die baulichen Anforderungen für das, was als Resonanzkammer der Himmelsfort bezeichnet wird. Enthält genaue Maße bis auf den Zentimeter genau, angeben zur Wandstärke, die genaue Art des überwandenden Distanz und sogar die präzise Ausrichtung der Kammer relativ zum geografischen Norden. Diese Anweisungen sind ebenso detailliert und präzise wie jede moderne technische Zeichnung, die man in einem zeitgenössischen Architekturbüro finden würde. Der zweite Abschnitt enthält die Frequenzangaben und genau jetzt diesen modern, forsche zunächst auf eine Hürde, als sie versuchten zu entschlüsseln, was die Tafel ihnen tatsächlich mitteilt. Die Summere Massenschall nicht so, wie wir es mit Hertz und Dezibel tun. Sie verwandten ein Masssystem, das auf dem basiert, voici, die Atemzahl von Nantes, benannt nach an, ihrem obersten Himmelsgott, die Not. Und bevor wir weitermachen, muss ich kurz innehalten. Denn was ich euch jetzt erzählen werde, wird deutlich düsterer. Und mir ist schon vor einiger Zeit klar geworden, dass sich einige davon nicht vollständig im Videoformat erklären lässt. Die vollständige Übersetzung von CAR 307, die akustischen Messungen alle 7 bestätigten Resonanzkammern, die neurologischen Studien, die sagen, wie sich 110 Hertz auf die Chemie des menschlichen Gehirns auswirken, all das habe ich in einem schriftlichen Dokument zusammengefasst. Der Link dazu befindet sich vite un temps. Der QR-Code ist auf Ihrem Bildschirm zu sehen. Nun lassen fortfahren. Dort die Tafel befindet sich nach wie vor im British Museum. Und die darin enthaltenen Messwerte, diese präzisen akustischen Spezifikationen, stimmen mit Kammern überein, die an zahlreichen Orten auf der ganzen Welt existieren. Kammern, die von Kultur erbo wurden, die durch weit Ozeane und Tausende von Jahren voneinander getrennt sind. Das Hypogium von Malta ist ein gewaltig unterirdisches Bauwerk. Un Wettläufige Komplex, der an 3600 Fauchi. Vollständig au massivem Kalkstein jaune Word. Damit ist deutlich älter als die ägyptischen Pyramiden. Älter als Stonehenge. Älter als fast jeu d'Andrin bekannt Megalithbauwerk. Es umfasst ein komplexes Netzwerk aus Kammern, Zellen und Gängen, die sich 3 ganz Ebenen tief in der Grundgestein unter der Insel hinab erstrecken. Das Ausmaß und die Komplexität der Ingenieurskunst sind bemerkenswert. Im Jahr 1970 entdeckt ein Forscherteam etwas außergewöhnlich. Die Hauptkammer, die sie Oracle-Raum nennen, schwingt bei Einleitung von Schall in den Raum mit einer präzisen, spezifischen Frequenz mit. Die Frequenz 110 Hertz, nicht 109 Hertz, nicht 111 Hertz, genau, präzise 110 Hertz. Der Oracle-Raum verfügt über eine kleine, in eine Wand eingemeißelte Nische. Wenn jemand in diese bestimmten Nische steht und ein Lovon sich gibt, sein Stim in die Kammer improvisiert, beginnt der gesamte Raum zu schwingen. Die massiven Kalksteinwände selbst schwingen mit. Durch diese Chinur bei dieser spezifischen Frequenz. Tiefer Töne verpuffen in nichts. Eure, Tönerse Genekos, Lösen, Jedoch, Kenekt, Resonanzos. Bei genau 110 Hertz und nur bei dieser Frequenz, scheint der Stein selbst, vor Energie zusum, alver da gesamte Bauwerk darauf ausschlägt, à un einzig riesig Resonanzinstrument zu fungieren. Im Jahr 2008 führt ein Forschungsteam der Universität Malta umfangreich akustische Untersuchungen mit hochmoderner Ausrüstung durch. Dabei stellten sie fest, dass der Resonanzeffekt weder zufällig noch ein Zufall war. Die Kammer war speziell geformt und bewusst so worden, genau diese Frequenz und kein anderes überstärken. Die Wölbung der Deck folgt einer präzisen mathematischen Formel. Die Abmessungen der Raum, die Höhe der Wand, sogar die exakte Platzierung der Nische. Jets einzelne Element wurden mit mathematischer Präzision konstruiert, im gesamten Raum eine Resonanz von 110 Hertz zu erzeugen und auf Fresh zu erhalten. All die Teilnehmer während der Studie über lange Zeitraum dieser Frequenz ausgesetzt waren, zeigte die Ergebnis der Gehirnscans etwas völlig unerwartet. Der Präfrontalkortex, Genetei des menschlichen Gehirns, der mit logischer Entscheidungsfindung, rationalem Denken und Selbstbewusstsein in Verbindung gebracht wird, wie ein dramatisch vermindert.
Aktivität, auf. Gleichzeitig zegde die Temporalapin, Gen Bereich de Gehirn, Dimit Emotionen, Gedächtnis und dem, Wasmanche Forscher als spirituell oder transcendant Erfahrungen bezeichnen, in Verbindung stehen, en intensive Aktivität. Genobessant dizerts vers la Gert, si die Aktivität des menschlichen Gehirns in een messbare Muster, damit tiefen meditativen Zuständen, Klartraum Erlebnissen oder bestimmten, Arten veranderten, Bewusstsein über Instinct, Wondenen, Schamanisch, Praktizierend, in verschiedenen Kulturen berichten. Die Forscher kamen zu dem Schluss, dass die Erbauer der Antike irgendwie eine bestimmte Frequenz entdeckt hatten, die das menschliche Bewusstsein auf vorhersehbare Weise direkt verändert. Doch sie stellten die nächste nahe Legende. Frage nicht und versuchten auch nicht, sie zu beantworten. Sie untersuchten nicht, wie diesen vermeintlich primitiven Baumestern, die vermutlich mit einfachen Steinwerkzeugen arbeiteten, und keinerlei Verständnis von Akustik, Neurologie oder Wellenmechanik hatten, gelang, die Frequenz zu entdecken, die erforderlich war, diese spezifisch neurologisch Aktion auszulösen. Und was noch wichtiger ist, warum boten sie dann diese gewaltigen unterirdischen Kammern, die en Normand, aufwand an Arbeit und Ressourcen erforderten, und speziell darauf ausgelegt waren, diese Frequenz zu erzeugen? Was versuchten sie eigentlich zu erreichen? New Grange in Irland wurde 3200 Wäscherie errichtet und ist damit mehrere Jahrhunderte älter als Stonehenge, älter als die Großpyramide von Gizeh. Der Hauptgang, der mit perfekter astronomischer Präzision auf den Sonnenaufgang zur Wintersonnenwende ausgerichtet ist, führt zu einer zentralen Kammer, die von einem Kragsteindach gekrönt wird, das seit über 5000 Jahren vollkommen wasserdicht geblieben ist. Die dafür erforderliche Ingenieurskunst ist sehr gewöhnlich. Im Jahr 2011 million Akustikforscher mit derselben hochentwickelten Ausrüstung, die bereits an der Fundstätte auf Malta zum Einsatz gekommen war, die natürliche Resonanzfrequenz dieser zentralen Kammer. Sont dizert, wieder, genau dieselbe Frequenz, nicht annähernd dieselbe, exakt identisch. Der Gang selbst ist so perfekt ausgerichtet, dass am 21. Dezember Jahre, dem Tag der Wintersonnenwende, Sonnenlicht durch eine speziell konstruierte Dachluke entfällt und die Zentralkammer genau 17 Minuten lang beleuchtet. Doch es gibt noch ein weiteres Element, von dem die meisten Touristen und sogar viele Forscher nichts wissen. Die Bewohnersteine in der Kammer, die Archäologen als Dreifachspiralenstein bezeichnen, sind an ganz bestimmten Stellen im gesamten Bauwerk positioniert. Wenn in der Kammer Schall erzeugt wird, schwingen diese massiven Steine nach der genau erzeugten Frequenz mit unterschiedlicher Intensität. Bis 110 Hz und nur bei genau diese Frequenz schwingen sie mit exakt derselben Intensität. Perfekt harmonische Resonanz. Da kann kein Zufall sein, da kann kein Anfall oder glücklicher Zufall sein. Die Erbauer positionierten diese riesigen Steine, von denen jede mehrere Tonnen wog und deren Transport und Aufstellung enorme Anstrengungen erfordert, auf der Grundlage akustischer Eigenschaften, die erste Sand von Jahren später verstanden oder überhaupt bekannt werden sollten. Sie schufen ein Abstimmsystem. Einen Überprüfungsmechanismus. Eine physikalische Methode, zu bestätigen, dass an der Kammer genau die richtige Frequenz erzeugt wurde. Aber warum? Wofür stimmten sie die Kammer ab? Was sollte geschehen, wenn die richtige Frequenz erreicht und aufrechterhalten wurde? Die Königskammer in der großen Pyramide von Gizeh. Nach herkömmlicher archäologischer Datierung 2560 v. Erbo, obwohl einige Forscher glauben, dass sie deutlich älter sein könnte. Die Kammer besteht vollständig aus massiven Granitblöcken, von denen jede mehrere Tonnen wiegt und aus Steinbrücken transportiert wurde, die Hunderte von Meilen entfernt an unwegsamem Gelände liegen. Die Abmessungen der Raum erzeugen, wenn sie mit modernen akustischen Geräten und Computermodellen analysiert werden, ein natürliches Resonanzphänomen bei genau 110 Hz, dieselbe Frequenz. Schon wieder. Dort diese besondere Kammer hat viel mehr Subjekten an ihre akustischen Resonanzeigenschaften. Der Sarkophag an der Königskammer ist nicht einfach nur eine Bestattungsschatulle oder ein Sarg. Das ist zwar die offizielle archäologische Darstellung,
Doch sie hält eine ernsthafte Prüfung nicht stand. Wenn man ihn mit einem Hammer anschlägt, erklingt wie eine Glock. Eine ganz bestimmte Glock. Im Jahr 2013 führte der Forscher John Stuart Reid mit Präzision geräten, detailliert, Kimatik experimenté, im Inneren der Kammer durch. Kimatik die wissenschaftlich Untersuchung von sichtbarem Schall, also der physikalischen Muster, die Schallwellen in verschiedenen Medien wie Wasser, sans oder anderen Materialien erzeugen. Reid füllte den Granitsarkophag mit Wasser und erzeugte mit sorgfältig kalibrierten Geräten Renten bei vielen verschiedenen Frequenzen. Bei 110 Hertz bildete das Wasser ein perfekt geometrisches Muster. Ein sechszackiger Stern, umgeben von konzentrischen Kreisen, in präzisen, mathematischen Verhältnissen. Das Muster war so exakt, so mathematisch. Bevor wir dazu kommen, was geschah, al moderne Forscher versuchte, den gesamten Prozess nachzuvollziehen, halten sie bitte einen Moment in. Was ich gerade über die astronomische Konstellation und das Datum 2026 gehört habe, ist der Teil, der allwehender. Aber es ergibt nur Sinn, wenn Sie die vollständige astronomische Karte neben der ursprünglichen sumerischen Notation sehen. Die Planeten positionen, die präzisen Gradangaben, das Set de Stunden, Fenster. All das findet sich an der verlinkten Dokument. Nehmen Sie sich jetzt 5 Sekunden Zeit, rufen Sie es auf und kommen Sie dann zurück. Denn was als nächstes kommt, baut direkt darauf auf. Der Link steht in der Beschreibung. Der QR-Code ist auf Ihrem Bildschirm zu sehen. Im Jahr 2019 versucht ein privat finanziert Forschungsteam, den auf der Tafel Car 307 beschriebenen gesamten Prozess nachzustellen. Das war keine offizielle Universitärforschung. Das wurde nicht von der Regierung genehmigt. Es handelt sich eine Gruppe vermögender Privatpersonen, die davon überzeugt waren, dass die Tafel nicht funktionsfähig Technologie beschrieb und keine Mythologie oder religieuse Symbolik. Sie richteten et Kammer nach den exakten Vorgaben der Tafel an einem abgelegenen Ort, weit entfernt von jeglicher Besiedlung. Granitwände mit einer Dicke von genau 6 Metern, Abmessungen, die bis auf den Millimeter genau den auf der Tafel angegebenen Verhältnissen entsprachen. Sie richteten die Kammer sogar nach dem geografischen Norden aus, genau wie die antiken Vorgaben verlangten. Sie warteten geduldig auf eine geringfügige astronomische Konstellation, nicht auf das vollständige Renie von 2026, sondern auf eine teilweise Übereinstimmung zwischen Saturn und Jupiter, die sich Ende November desselben Jahres ereignet. Das Team erzeugte ein Rennen, ein 0-Hertz-Ton mithilfe von Audioausrüstung, in Industriequalität, die eine perfekte Frequenzstabilität gewährleisten konnte. Der Ton wurde genau 72 Sekunden lang aufrechterhalten. Die Frequenz wurde während der gesamten Dauer kontinuierlich gemessen und überprüft. Alles stand perfekt mit den Vorgaben auf der Tafel überein. Nach 68 Sekunden des analtendants Ton, genau un des moments, un des Oxford-Forscher, 1973 ir gemeinsam. Hallucination gemelde Athènes, Gescha etwas, danach den bekannten Gesetzen der Physik physikalisch, nicht möglich gewesen sein dürft. Die Gerät fiel no. Nicht schrittweise, ein System nach dem anderen. Jedes einzelne Gerät an der Kammer fiel gleichzeitig und augenblicklich au. Kameras stoppten die Aufzeichnung mitten im Bild. Die Audioausrüstung fiel komplett au. Selbst batteriebetriebene Gerät mit völlig unabhängigen Stromquellen, die keinerlei Verbindung zum Hauptsystem hatten, schalteten sich im selben Augenblick ab. All das Team nach, etwas 10-minütige Wartezeit vorsichtig die Kammer wieder betrat, fand es etwas vor, dagegen jet bekannt Prinzip der Thermodynamik und der Materialwissenschaft verstis. Brandspuren an den Granitwänden. Kein Brandspuren durch Feuer oder von außen auf die Oberfläche einwirkende Hitze. Es handelt sich Brandspuren, die offenbar oder Mineren des Steins selbst stammten oder molekularen Struktur des Granit. Alwer der Stein oder Mineren seine kristallinen Matrix erhitzt worden. Die Spuren bildeten deutliche geometrische Muster, die exakt mit den Kimatik-Mustern übereinstimmten, die John Stuart Reid bei den Sarkophag-Experimenten in der großen Pyramide dokumentiert hat. Das Team entnahm sofort mehrere Proben. Die Granitproben wurden an 3 völlig getrennt, unabhängig, Materialanalyse-Labor, geschickt. Die Ergebnisse, alle 3, Labor,
vielen identisch, O. Der Granit war Temperatur von über 800 Grad Celsius, au Gesetz, gewesen. Allerdings nur in eine Tiefe von Genoux, 2 bis 3 mm unter der Oberfläche. Die äußere Oberfläche destin wir absolut keine Hitzeschäden auf, keine Verfärbung. Kein Anzeichen einer äußeren Erwärmung, überhaupt nicht. Die innere Molekülstruktur sagt klar, unverkennbar Hinweis auf eine extrem schnelle Erwärmung, unmittelbar, gefolgt von einer extrem schnellen Abkühlung. Wodurch Spannungsmuster an der kristallinen Matrix entstanden, die bekannten natürlichen geologischen Prozess auftreten. Egypte kennen bekannten natürlichen Prozess, der diesen spezifischen Effekt hervorrufen könnte, kein geologisches Phänomen, kein chemische Reaktion, kein physikalischer Mechanismus, der Wissenschaft derselben ist. Nicht. Der umfassende Bericht des Teams, komplett mit Laborergebnissen, umfangreichen Fotos und detaillierten Messungen verschiedener Instrumente, wird bei 3 verschiedenen wissenschaftlichen Fachzeitschriften mit Peer-Review-Verfahren eingereicht. All 3 Zeitschriften lehnten die Einreichung ab, ohne sie überhaupt einem formellen Peer-Review-Verfahren zu unterziehen. Es wurde keine Erklärung gegeben. Es gab kein Feedback. Nur eine sofortige Ablehnung. Das Team beschloss, sein Ergebnis en fin 2020 auf einer unabhängigen Forschungskonferenz öffentlich zu machen. 6 Monate nach dieser Konferenz wurde die Kammer von Unbekannten abgerissen. Das gesamte Gelände wurde vollständig geräumt. Jede Spur der Konstruktion wurde bestätigt. All das Team versucht, zu untersuchen, was geschehen war, und wer dafür verantwortlich war, stellte fest, dass das Grundstück an eine Briefkastenfirma verkauft worden war, ohne identifizierbare Eigentümer, ohne öffentliche Anträge, ohne nachverfolgbare Verbindungen, zu einer bekannten juristischen Person. Doch die Brandspuren wurden vor dem Abriss umfassend dokumentiert. Die Laborergebnisse sind an mehreren unabhängigen Datenbanken gespeichert. Zahlreiche Forscher haben die Kammer gesehen und fotografiert, bevor sie zerstört wurde. Die Beweise existieren, verströmt über Privatsammlungen und unabhängige Forschungsarchive. Beweis dafür, dass an dieser Kammer etwas geschehen ist. Etwas, das ein sehr derzeitiges Verständnis von Physik, Materialwissenschaft und Thermodynamik nicht erklären oder begründen kann. Die Sumerer hinterließen seine Reihe detaillierte technische Anweisungen. Sie schrieben kein Mythen, Legenden oder religiös Gedicht. Sie verfassten technisch Handbücher in präzise Ingenieursprache. Sie beschrieben eine Technologie, die wir nicht verstehen, und nutzten dabei einen Rahmen, den wir als Mythologie abgetan haben, weil wir nicht akzeptieren können, dass sie über Wissen verfügten, das entfällt. Sie gaben an die Frequenzen, sie gaben an die Dauer, sie gaben an den Aufbau der Kamera, sie gaben an die astronomischen Zeitvorgaben an, sie gaben an ausdrückliche Warnungen, sie gaben an all, was wir brauchen würden, ihr Werk nachzubilden. Und sie warnten uns ausdrücklich, in eine missverständliche Sprache, davor, was mit denen geschieht, die sich nach Abschluss der Vorgang noch in der Kammer befanden. Jede alte Kultur auf der ganzen Welt kann Geschichten von Portalen. Der Change in anderen Welten. Tyrann, die ins Land der Götter oder ins Reich der Toten oder in andere Dimensionen führen. Wir haben all diese Geschichten als primitiven Aberglauben abgetan. All Mythologie, geschaffen von Menschen, die Welt sich herum nicht verstanden und Geschichten brauchten, das zu erklären, was sie nicht begreifen konnten. Aber was, wenn wir diejenigen sind, die nicht verstehen? Was, wenn wir so sehr von unserer eigenen technologischen und intellektuellen Überlegenheit überzeugt waren, dass wir die Beweise für fortschrittliche Technologie in der antiken Welt völlig übersehen haben, die Ganzheit über offensichtbar waren. Die Sumerer waren nicht primitiv. Die Beweise sind erdrückend. Sie verfügten über fortgeschrittene Mathematik, die unsere eigene in nichts nachsteht. Sie besaßen astronomisches Wissen, das wir erst Jahrhunderte später mit Teleskopen bestätigen konnten. Sie verfügten über ingenieurtechnische Fähigkeiten, die wir bis heute nie vollständig erklären oder erfolgreich nachbauen können. Vielleicht haben sie keine Mythen und Legenden niedergeschrieben. Vielleicht haben sie genau das aufgeschrieben, was sie meinten, genau das, was sie wussten, genau das, was sie gelernt hatten
oder was ihnen begebracht worden war, vielleicht sollten wir sie ernst nehmen. Die Tafelkar 307 befindet sich derzeit im British Museum, sorgfältig katalogisiert und von der Mainstream-Wissenschaft weitgehend ignoriert. Siste je dem ernsthafte Forscher, sur Untersuchung gefand, doch fast niemand étudie mal. Die Kammern auf Malta, in Newgrange, in Gizeh und am Berg Hermont, sind für Touristen und Forscher Veterans zugänglich. Tausend von Menschen besuchen diese Städten jedes Jahr, und die geringste Ahnung zu haben, was sie da eigentlich betrachten oder woran sie sich befinden. Die Frequenz, die sie aktiviert und en Resonanzeffekt erzeugt, beträgt 110 Hz. Jeder kann sie erzeugen. Man könnte online ein Affachanton-Generator für weniger als $50 kaufen und genau 10 Frequenz erzeugen. Die astronomische Konstellation von 2026 rückt näher. Die auf der Tafel beschriebenen, spezifischen, astronomischen Bedingungen werden zum ersten Mal seit fast 6000 Jahren erfüllt sein. Und irgendwo, wahrscheinlich an mehreren Orten auf der ganzen Welt, wird man eine Resonanzkammer gemäß den Vorgaben errichten. Man wird einen 0 Hertz Ton erzeugen. Man wird in während dieser Ausrichtung genau 72 Sekunden lang aufrechterhalten. Wir werden herausfinden, ob die Sumerer echte Technologie dokumentiert oder Mythologie geschaffen haben. Wir werden herausfinden, ob die Tür der Himmelswächter tatsächlich existiert. Wir werden herausfinden, was passiert, wenn sich Klang und astronomische Konstellation auf genau die richtige Weise verbinden. Und wenn real ist, wenn sie tatsächlich etwas öffnen, manifestiert oder geschieht, werden wir herausfinden, was sich auf der anderen Seite befindet. Wir werden herausfinden, wohin dieses Tor tatsächlich führt. Wir werden herausfinden, was die Wächter eigentlich sind. Und wir werden herausfinden, warum die Sumerer detaillierte Anweisungen zum Öffnen hinterlassen haben und dann sofort in alle Deutlichkeit gewarnt haben, niemals in der Kammer aufzuhalten, wenn sie sich tatsächlich öffnet. Die Frequenz beträgt 110 Hz, die Dauer beträgt 72 Sekunden. Die Konstellation findet im Mai 2026 statt. Die Anweisungen sind 4000 Jahre alt, sorgfältig in Tonnenstein bewahrt und warten geduldig darauf, dass wir endlich bereit sind, sie zu nutzen. Die Frage ist nicht mehr, ob wir das Tor öffnen können. Die Beweis deuten stark darauf ein, dass wir es können. Die eigentliche Frage ist, ob wir es sollten. Ob wir tatsächlich bereit sind für das, was als nächstes kommt. Ob wir wirklich verstehen, was wir tun. Denn die Sumerer haben mit all ihrem fortgeschrittenen Wissen und all ihren hochentwickelten technologischen Fähigkeiten eine ganz bestimmte Entscheidung getroffen. Sie entschieden sich dafür, die Kammer in Nippur zu versiegen. Sie entschieden sich dafür, die Tafelkar 307 unter 3 Metern Lehm zu vergraben. Sie hatten die Technologie, sie hatten das Wissen, sie hatten all, was sie brauchten, das Tor selbst zu nutzen, et zu öffnen und zu sehen, was sich auf der anderen Seite befindet. Doch stattdessen entschieden sie sich dafür, et zu verbergen. Sie entschieden sich dafür, das Wissen für zukünftige Generationen zu bewahren, den Zugang das jedoch bewusst zu erschweren. Sie hinterließen klare Anweisungen, aber auch unmissverständliche Warnungen. Sie stellten absolut sicher, dass zukünftige Generationen die Informationen finden würden, allerdings nur, wenn sie aktiv und bewusst danach suchten. Diese Entscheidung, diese Wahl, die Technologie zu verbergen, anstatt sie zu nutzen, kommt der klügste gewesen sein, was sie getan haben. Oder es kommt der größte Fehler in der Geschichte der Menschheit gewesen sein. Wir sind dabei, herauszufinden, was davon zutrifft.